gib mein Wort, meine letzte Zigarette. Ab morgen rauche ich nicht mehr, worauf ich wette und auch schwör, nur noch ein Zug aus der letzten Zigarette. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Die Gardinen sind ganz gelb und die Blumen werden welk. In der ganzen Bude stinkt es nur nach kaltem Rauch. Und was bleibt vom großen Duft, ist nicht mehr als dicke Luft. Ich hör auf, es macht keinen Spaß, sonst beiß ich noch ins Gras. Das ist bestimmt meine letzte Zigarette. Gib mein Wort, meine letzte Zigarette. Ab morgen rauche ich nicht mehr, worauf ich wette und auch schwör, nur noch ein Zug. Da gehörst du hin. Anders. Sie leben mit dem Tod. Das nicht lässt, steht für dich keine Chance, gesund aus der Sache rauszukommen. Du machst mir Angst. Das war dein letzter Zug. Ja, und seine Frau? Sie hat mir versprochen, mit ihr zu reden. Na dann. Ja, nicht nur wegen mir. Ich war schon lange am Kriseln bei denen. Warte mal eben. Annalena. Du rauchst? Auf uns. Also, auf uns.
Ich habe heute meine eigenen. Meine Marke? Deine Marke. Wünschen die Herrschaften noch Kaffee? Ja, oder? Gerne. Also zwei Kaffee bitte und einen Calvados. Sehr wohl, der Herr, zwei Kaffee und einen Calvados. Du kannst dir gar nicht vorstellen, wie unheimlich ich mich auf unser Wochenende gefreut habe. Es tut mir leid, Lisa, aber ich muss gleich wieder zurück. Wieso? Du hast mir doch versprochen. Nein, versprochen habe ich dir gar nichts. So. Zwei Kaffee. Und einen Calvados. Dankeschön, die Rechnung bitte. Die Rechnung. Sehr wohl, der Herr. Lisa, du weißt, dass ich verheiratet bin. Ich denke, du willst dich scheiden lassen. Wie bitte? Also das habe ich nie gesagt. Sag mal, wie stellst du dir das eigentlich vor, so als kleine Friseuse? Bist du wirklich so naiv? Aber du hast doch gesagt, dass du mich liebst. Ja, sicher, das gehört doch dazu. Komm, mach mal ein anderes Gesicht. Hm? Noch eine Zigarette? Ich danke dir. Aber wofür? Ich danke dir. Tschüss! Voll, aber endgültig.